Alles begann. Ja, herein. Papa Schlumpf, hast du was dagegen, wenn ein paar Freunde über Nacht hier bleiben? Natürlich nicht, Ned. Hast du sie schon kennengelernt, Papa Schlumpf? Das ist in jedem Fall was für mein Buch. Alles begann. Was machst du da, Papi? Sassett, es heißt Papa Schlumpf. Und wie oft habe ich dir schon gesagt, du sollst anklopfen, bevor du hereinkommst? Entschuldige, Papa Schlumpf. Ja, herein. Was machst du da, Papa Schlumpf? Ich versuche zu schreiben. Was schreibst du denn? Nun ja, meine Lebensgeschichte. Es handelt von... Oh, das ist ja ein Ding. Hä? Hey, hört mal alle her. Papi schreibt seine Lebensgeschichte. Brauchst du Hilfe? Brauchst du gute Witze? Ich hasse gute Witze. Ich kann mich in deinem Buch vorbei. Ich werde euch auch vermissen, meine kleinen Schlümpfe. Aber ich kann am Meer besser arbeiten. Wir werden uns um alles hier kümmern, während du weg bist. Auf Wiedersehen, meine kleinen Schlümpfe. Keine Sorgen. Auf Wiedersehen, Papa Schlumpf. Mal herhören, Schlümpfe. Wie ihr wahrscheinlich vergessen habt, hat Papa Schlumpf mir die Verantwortung für die Instandhaltung des Dorfes übertragen. Und ich erkläre diese Woche zur Putzwoche. Putzwoche? Also greift euch Eimer und Wischlappen. Jetzt sofort gleich. La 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 la. Ich wollte nur noch mal auf Wiedersehen sagen, Papa Schlumpf. Weh, es ist nichts Wichtiges, Bubba. Ich hatte gerade vom Sandmann geträumt. Oh, wieder mal eines deiner albernen Geschenke. Was in aller Welt soll ich mit einem Eimer Sand anstellen? Eine Sandhexe hat davon wirklich genug. Oh, wie oft soll ich dir denn noch sagen, dass du mir nicht solche dummen Geschenke bringen sollst? Ich bin einsam, hässlich, erbärmlich und unberührbar. Niemand liebt mich. Und kein kleines, wertloses Geschenk wird das jemals ändern. Ah, das ist genau das, was ich brauche. Das Rauschen des Meeres, der Klang der... Babyschlumpf? Aber Babyschlumpf, du hast dich ja in meinem Wagen verkrochen. Es ist zu spät, dich heute noch zurückzubringen. Aber gleich morgen früh musst du wieder nach Hause. Die Schlümpfe machen sich wahrscheinlich schon große Sorgen. Ja, was ist denn da bloß los? Babyschlumpf ist nicht da. Was? Babyschlumpf ist nicht da. Wir müssen Suchmannschaften bilden und in alle Richtungen ausschwärmen. Papa Schlumpf muss es erfahren. Genau. Ich gehe mit einer Gruppe in Richtung Meer. Genau. Und wir gehen gleich in die Schlumpfkinder. Ihr durchsucht das auf. Schlumpfine, ich bin in meinem Haus. Erstaunlich. Einfach erstaunlich. Papa Schlumpf, wo bist du? Hier bin ich, meine kleinen Schlümpfe. Wenn du reden könntest, mein Kleines, müsstest du jetzt aber ein paar Erklärungen abgeben. Du wirst schon früh genug reden. Oh, Papa Schlumpf, Baby ist bei dir. Wir haben uns solche Sorgen gemacht. Kann man wohl sagen, denn es war ziemlich kalt letzte Nacht. Ja, ich weiß. Aber Baby lag sicher und warm. In meinem kleinen Strandhaus. Strandhaus? Ja, Baby, vorbei mit der Ruhe und dem Frieden. Papa Schlumpf! Papa Schlumpf! Papa Schlumpf! Papa Schlumpf! Noch eine Suchmannschaft.
Es sind Joki und Pauli und Poeti und Beauty und was habt ihr alle hier zu suchen? Na, wir sind die Suchmannschaft, die eure Suchmannschaft sucht. Habt ihr Baby gefunden? Oh, Baby war bei Papa Schlumpf. Oh, ach so. Wartet erst mal, bis ihr Papa Schlumpfs Strandhaus seht. Strandhaus? Ja. Er hat das auch im Bett. Wir suchen jetzt nach den anderen, Schlaubi. Du bleibst mit Schlumpfini hier, falls sie zurückkommt. Das fängt ja an, lächerlich zu werden. Meine lieben kleinen Schlümpfe, es tut mir sehr leid, aber ich muss fortgehen, um ein Buch zu schreiben. Baby ist bei mir. Viel Spaß im Strandhaus. Alles Liebe, Papa Schlumpf. Ah, ich glaube, hier können wir bleiben. Jetzt werde ich erst mal Brennholz sammeln. Baby, heute Nacht brauchen wir kein Zauberstrandhaus. Kleine Schlumpflinge, wo seid ihr? Spielt Schlaubi ja keinen Streich. Nicht zu fassen, ich hab das ganze Dorf verloren. Kleine Schlumpflinge, juhu! Der lässt uns das gesamte Dorf putzen, wenn er uns findet. Wir machen uns viel nützlicher, wenn wir Baby suchen. Kommt, lasst uns los schlumpfen. Juhu, kleine Schlumpflinge! Oh, das ist ein Bubba-Monster. Rühr das Baby nicht an. Nein, warte, halt!